Plastik einfach. Oh, es ist zu leise. Ne, jetzt muss er erst Er muss befüllen. es befüllen, dann wird es lauter. Ja, ist ein bisschen feige. Na, schauen wir mal. Ja, aber die Metalle nehmen da hinten. Die werden sich verquietschen. Ja. Steigt er wieder auf. Schau, wir müssen sogar zu zweit schieben. Naja, was. Das schlenkt sich schon. Und das Ding wieder hochfahren und jetzt geht's los.